Hallo zusammen. In diesem Video möchte ich kurz meine Eindrücke von der Nordic Systems Engineering Tour mitteilen, die im Mai 2019 stattgefunden hat. Ich bin Alexander Jefremov, ein einfacher sowjetischer Ingenieur. Jetzt arbeite ich als Senior Berater bei MHP Management und IT Consulting, einer Porsche Beratungsfirma. Die Firma möchte ich für Unterstützung meiner Reise und meiner Teilnahme an der Tour bedanken. Mir war die Systems Engineering Disziplin immer interessant, schon seit der Uni, wo ich Steuerungssysteme und Theorie studiert habe. Mit INCOSE, die internationale Fachgesellschaft für Systems Engineering, ist mein Leben schon einige Jahre verbunden. Wie genau, habe ich in einem Video über Systems Engineering in meinem Leben beschrieben. Ich verfolge gerne die Veranstaltungen von INCOSE und ihren deutschen Abteilung GFSE, um praktische Anwendung der Disziplin aus erster Hand zu erfahren, Kollegen mit anderer und mehr Erfahrung kennenzulernen und mit interessanten Menschen berufliche Sachen zu besprechen. Die Zusammenfassung mache ich mit Hoffnung, dass sie den Menschen mit ähnlichen wie meine Interessen die Sache vorstellen kann. Was gibt es drin? Ich erzähle kurz, was für ein Treffen Nordic Systems Engineering Tour ist, zeige die Agenda des Treffens und erwähne die Stichpunkte der Präsentationen, die für mich besonders wichtig und interessant waren. Nordic Systems Engineering Tour ist eine Veranstaltung mit schon mehrjähriger Geschichte. Sie ist von mehreren INCOSE-Abteilungen organisiert. Von der Deutschen Gesellschaft von Systems Engineering, der schwedischen, dänischen, finnischen, norwegischen und polnischen Abteilungen. Diese Zusammenarbeit von verschiedenen eigentlich unabhängigen Organisationen ist schon merkwürdig. Das Treffen findet zweimal im Jahr statt, im Frühling und im Herbst. Jedes Mal machen die Kollegen den ganzen Tag eine Veranstaltung, 3 Tage hindurch, in 3 verschiedenen Städten Nordeuropas. Die Vorträge werden von Spezialisten aus verschiedenen Industriebereichen vorgestellt. Ich habe die Veranstaltung in Hamburg am 10. Mai besucht. In der Agenda waren 5 Vorträge mit genug Zeit zwischen denen, mindestens 30 Minuten, um die Vorträge zu besprechen und einander kennenzulernen. Der erste Vortrag war vom Herrn Christian Mugeo aus Contact Software. Herr Mugeo macht in seinem Vortrag folgende Behauptung: Die Unternehmen entwickeln heute ihre Systeme modellbasiert, also beschreiben die Produkte und sich selbst mit Modellen. Aber die Modelle selbst werden als Blackbox-Containers behandelt. Das heißt, dass zum Beispiel die Versionen der Dateien werden behandelt, nicht die Elemente oder Objekte, die eigentlich fürs Geschäft interessant sind. Das ist irgendwie ähnlich zu der Situation mit Dokumentenverwaltung. Die Dokumenten an sich sind für die Mitarbeiter nicht interessant. Wichtig sind die besonderen Abschnitte oder sogar Sätze, also Informationen. Wenn wir aber Papierdokumente haben, ist es klar, dass es schwer, die konkreten Informationen den Menschen sofort zu geben. Die Menschen sollen ein bisschen selbst sich Mühe geben. Im Fall der digitalen Dateien ist es schon aber überraschend, dass wir uns um die Bedarfe der Menschen nicht kümmern können. Herr Mugeo schlägt eine methodische Lösung vor. Es geht um Traceability zwischen den Elementen während des Lebenszyklus des Systems. Was mir besonders wichtig war, dass Herr Mugeo mit einer besonderen Folie betont, dass es nicht immer nötig ist, viele Regeln und alle möglichen Prozesse einzuführen. Es ist von den konkreten Geschäftsbedarfen abhängig, wie die Methode und das IT-Werkzeug aussehen sollen. Der nächste Vortrag war von Herrn Hilgendorf aus der Firma Y. Firma Y ist relativ klein, ca. 300 Mitarbeiter, für die Anwender der Systems Engineering. Solche Unternehmen werden als Very Small Entities bei INCOSE berücksichtigt, weil sie schon besondere Bedarfe haben, wenn man sie mit internationalen Unternehmen vergleicht,
die geschichtlich Systems Engineering anwenden. Herr Hilgendorf hat seine 10-jährige Erfahrung bei der Firma zusammengefasst, um die Anwendung der Disziplin bei sogenannten Hidden Champions, fast dasselbe als Mittelstand, zu beschreiben. Die Herausforderungen, mit denen Systems Engineering das Leben bei solchen Unternehmen vereinfacht, sind unter anderem Produkte, die schon nicht mehr weiter zu verbessern sind, der Bedarf der Dienstleistungen, nicht der Produkte, Bedarf der Zusammenarbeit mit dem Kunden, also Zusammenentwicklung der Produkte. Herr Hilgendorf hat unter anderem folgende Erfolgsfaktoren der Systems Engineering betont: holistisches Verstehen der Systeme, auch Zusammenspiel des Unternehmens und des Produktes und Methode fürs Verstehen der Risiken, Unterstützung der guten Entscheidungen. Petr Malecki aus ThyssenKrupp Marine Systems hat das Modell des Unterstützungssystems, also des Unternehmens, vorgestellt. Der ursprüngliche Bedarf wurde von dem Kunden definiert. Früher zu verstehen, wie die Integrations- und Verifikationsarbeiten organisiert und durchgeführt werden. Soweit aber das Modell anscheinend mit Berücksichtigung der Architekturbeschreibungsdisziplin entwickelt wurde, ist der Kunde nicht der einzige Stakeholder, der von dem Modell profitiert. In dem Modell werden folgende Aspekte des Unternehmens beschrieben: Rollen und Verantwortlichkeiten, Akteure, Standorte und Aktivitäten. Wichtig zu erwähnen ist, dass basierend auf dem Modell die Dokumentation erstellt werden kann, was auch von einigen Stakeholdern angefordert wurde. Jonas Hallqvist, ein Systems Engineer aus Saab und der ehemalige Vorsitzende der schwedischen Chapter von Incosi, hat das Framework der Systems Engineering Kompetenzen mit dem Beispiel seiner Anwendung bei Saab vorgestellt. Das Framework kann für Assessment der Systems Ingenieure verwendet werden. So eine Arbeit kann der Mitarbeiter für sich selbst ausführen, das kann die interne HR-Abteilung machen oder sogar externe Firma. Das Framework enthält 5 Kompetenzbereiche. Jeder davon enthält einige Kompetenzen. Reifegrad jeder Kompetenz kann abgemessen werden. Dafür sind 5 Stufen mit der ausführlichen Liste der Aussagen vorgeschlagen, denen ein Mitarbeiter entsprechen soll, um auf der Stufe zu sein. Das Framework ist auch auf ISO 15288 basiert und auf jeden Fall muss für konkrete Anwendungsfälle angepasst werden. Aber es ist schon eine wichtige, nutzvolle Sammlung der Fragen und die Struktur für Assessment der Kompetenzen. Man muss auch erwähnen, dass das Dokument mit dem Framework für alle Incosi-Mitglieder frei zur Verfügung über die Webseite steht. Zu guter Letzt der Vortrag von Dr. Erik Herzog. Erik, so redet man einander laut Erik in Schweden an, unabhängig vom Alter und Regalien, hat sein Leben im Kontext seines beruflichen Lebens verschiedenste Aspekte und die Entwicklung von Systems Engineering vorgestellt. Ich würde nur einen Stichpunkt erwähnen, der für mich besonders wichtig war. Den Rest hätte man während des Treffens hören können, also nicht vergessen, das nächste Mal zu besuchen. Erik betont den Unterschied zwischen der Entwicklung im Brownfield, wenn etwas weiterentwickelt werden soll, Flugzeug im Fall von Saab, und Greenfield, wenn etwas wirklich Neues von Anfang an entwickelt werden soll. Von dem Ziel sei die Struktur des Unternehmens und die Arbeitsweise abhängig. Man könne flexibel einige Veränderungen einführen und sich um die Architektur des Unternehmens nicht besonders kümmern und des Systems nicht besonders kümmern. Aber wenn man etwas wirklich Neues für ganz neue Anforderungen entwickeln muss, dann brauche man ein gut organisiertes Unternehmen mit besonderen Fähigkeiten. Mehr Planung, mehr Fokus auf Architektur, Konfigurationsmanagement und Baseline. Das Unternehmen, das erfolgreich im Brownfield ist, sei nicht unbedingt ohne Veränderung erfolgreich im Greenfield. Das wären die Vorträge. Klar, es ist schwer zu übergeben, wie viel Spaß es gemacht hatte, mit den Kollegen zu sprechen, die die bekannten Probleme jeden Tag lösen und die ähnliche Sprache sprechen.
Ich habe auch ein paar neue Mitglieder kennengelernt, die die Disziplin haben zu erlernen angefangen. Für sie hat die Veranstaltung auch viel Freude und viele nutzvolle Informationen gebracht. Aber, um das kurz zusammenzufassen, es geht ja klar um Networking. Neue Menschen kennenlernen ist immer wichtig. Man konnte aber auch neue Anwendungsmöglichkeiten der Disziplin finden, neue Wege der Darstellung der Disziplin. Einigen könnte es wichtig sein, neue Bedarfe der Disziplin entdecken und heutigen Stand der praktischen Anwendung der Disziplin erfahren. Hoffentlich seid ihr jetzt motiviert, zum nächsten Mal die Veranstaltung zu besuchen. Ich freue mich auf die Gelegenheit, euch da kennenzulernen.